so Druck geben. Weg jetzt. Ich käfe meinen Rot hinten. Ich käfe drin. Genau, ey. Hier ist ja der nasche Hund, ey. Ich weiß nicht, ich kann so viel. Grüß dich, Fünfel. Sirene über den Geiter. Der Hitler möchte Schau, aber der Hitler möchte sich vorstellen, das Bär war ungefähr 3 Meter hoch, da haben wir den langen Nest, 5 Meter Nest haben wir draufgegeben.